3 Minuten Gehör will ich von euch, die ihr arbeitet, von euch, die ihr den Hammer schwingt, von euch, die ihr auf Krücken hinkt, von euch, die ihr die Feder führt, von euch, die ihr die Kessel schürt, von euch, die mit den treuen Händen dem Manne ihre Liebe spenden, von euch, den Jungen und den Alten, ihr sollt 3 Minuten innehalten. Wir sind ja nicht unter Kriegsgewinnern. Wir wollen uns einmal erinnern. Die erste Minute gehöre dem Mann. Wer trat vor Jahren im Feldgrau an? Zu Hause die Kinder, zu Hause weint Mutter. Ihr, feldgraues Kanonenfutter, ihr zogt in den lehmigen Ackergraben, da saht ihr keine Fürstenknaben, da zoff sich einer in der Etappe und geht mit den Damen in die Klappe. Ihr wurde geschliffen, ihr wurde gedrillt. Wart ihr noch Gottes Ebenbild? In der Kaserne im Schilderhaus wart ihr niedriger als die schmutzigste Laus. Der Offizier war eine Perle, aber ihr wart nur Kerle. Ein elender Schieß- und Grüßapparat. Sie Schweine in der Hosen hat! Verwundete mochten sich krümmen und biegen. Kam ein Prinz, dann hattet ihr stramm zu liegen. Und noch im Massengrab wart ihr Schweine. Die Offiziere lagen alleine. Ihr wart des Todes, billige Ware. So ging das 4 lange, blutige Jahre. Erinnert ihr euch? Die 2. Minute gehöre der Frau. Wem wurden zu Haus die Haare grau? Wer schreckte, wenn der Tag vorbei in der Nächten auf mit einem Schrei? Wer ist es 4 Jahre hindurch gewesen, der Anstand an langen Polonesen, in des Prinzessinnen und ihre Karten alles hatten? Wem schrieben sie einen kurzen Brief, dass wieder einer in Flandern schlief? Dazu ein Formular mit 2 Zetteln. Wer musste hier um die Rente betteln? Tränen und Krämpfe und Wille schreien. Er hatte Ruhe, ihr wart allein. Oder sie schickten ihn, hinkend am Knüppel, euch in die Arme zurück als Krüppel. So sah sie aus, die wunderbare große Zeit, 4 lange Jahre, erinnert ihr euch? Die 3. Minute gehört den Jungen. Euch haben sie nicht in die Jacken gezwungen. Ihr wart noch frei, ihr seid heute frei, sorgt dafür, dass es immer so sei. An euch hängt die Hoffnung, an euch das Vertrauen von Millionen deutschen Männern und Frauen. Ihr sollt nicht stramm stehen, ihr sollt nicht dienen, ihr sollt frei sein. Zeigt es ihnen. Und wenn sie euch kommen und drohen mit Pistolen, geht nicht. Sie sollen euch erstmal holen. Keine Wehrpflicht, keine Soldaten, keine Monokelpotentaten, keine Orden, keine Spaliere. Keine Reserveoffiziere, ihr seid die Zukunft, euer das Land, schüttelt es ab, das Knechtschaftsband. Wenn ihr nur wollt, so seid ihr alle frei. Euer Wille geschehe, seid nicht mehr dabei. Wenn ihr nur wollt, bei euch steht der Sieg, nie wieder Krieg.